Boah, ey. Keine Ahnung, was das heute ist. Erstmal hinein. Ja, servus und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin heute mal nicht alleine unterwegs, sondern mit dem Holger. Der Hälfte von den Nilis. Genau, den Kanal verlinke ich euch an der Stelle mal noch mit. Und ja, wir sitzen heute hier auf dem Mönch und sind hier über den Südostweg, hieß es glaube ich. Über den Südostweg haben wir uns hier nach oben gekämpft. Leider hat die GoPro mal zwischendurch sich ausgeschaltet, also es gibt nicht den ganzen Weg. Aber ja, ich wünsche euch schon mal an der Stelle viel Spaß bei diesem neuen Video. Südostweg ist das, glaube ich, ne? Ja, gut, gucken wir uns mal an. Ein Stück höher. Ja. Oh, das war ein bisschen doof. So. Den mach ich mal gut hier. Wenn hier würde irgendeine Schlinge gelegt kriegen, wäre immer ein bisschen wohler. Da drüben ist noch was ganz Gutes.
Boah, ey. Keine Ahnung, was das heute ist. Erstmal hinein. Es ist halt alles so schmierig. So, jetzt tauchen wir weiter hoch. Ist jetzt nur die Frage, ob man hier reingeht. Oder ob man sich weiter hier hochstemmt.
Oh, gar nicht so leicht. Ich werde dich wahrscheinlich erstmal hierher nachholen. Weil das wird zum Seilzug her blöd. Und dann irgendwie da hoch. Mega Ausblick hier schon mal. Herrlich. Das ist schon ganz gut für Dreie. Ist schon ganz gut für Dreie noch. Ja, ja. Schön in die Ohne noch. Oh. Und man schwitzt halt so schön hier in der Sonne. Ja, und wo wir kalt. Hier nicht mehr.
ist ganz schön sandig hier, ne? Ja. Die hätte sogar fast hier weiter drinnen bleiben. Muss aber wahrscheinlich wieder ein bisschen raus, ne? Weil es so klein ist. Ja. Cool. Ein bisschen vom Kopf. So, Moment, noch mal was zwischendurch. So, wieder raus. Oh, die liegt ganz gut. Jetzt drängt das hier ein bisschen nach draußen, das ist natürlich ein bisschen doof. Hier können wir nochmal auf dem Weg zurückschauen. Also leider hat das Stück dort die GoPro nicht mitgefilmt. Ja, und dann ging es hier zur Abseilöse. Ich habe dann dort so ein bisschen gespreizt irgendwie und dann irgendwie hoch.
Der Mönch. Hopp. Gut, kannst du rausgehen. Guten Tag. Wo ist die Else bei dir da? Ja. Ich habe die größere Erinnerung. So täuscht man sich, ne? Bergheil. Bergheil. Vielen, vielen Dank. Das ist die Aussicht wieder gut besucht da drüben. Ja. So, da haben wir die zweite Abseile. So, dann sind wir wieder unten.
Da gibt es noch ein kurzes Fazit zum Mönch, der Südostweg, von der Schwierigkeit her eine 3. Ich fand es schon jetzt nicht so leicht, also würde für mich auch gut als 4 durchgehen. Ihr habt es gesehen, leider hat die GoPro nicht den ganzen Weg gefilmt. Für mich war das auch dort oben dann die Schlüsselstelle, kurz vor dem Absatz, kurz vor der zweiten Abseilöse. Ja, ansonsten wirklich lohnender Gipfel, ein schöner, aussichtsreicher Gipfel. Also man kann bis in die Wehlgrund schauen, man kann auf der anderen Seite bis auf die Elbe runterschauen. Also wirklich sehr, sehr lohnend. Es ist ein recht langer Weg. Also wir haben auch zwischendrin immer nachgeholt. Das macht für mich auch Sinn. Man hat 3 Abseilen bis nach unten. Also schon, ja, ist man schon eine Weile unterwegs, sage ich mal. Ansonsten lässt sich das alles ganz gut absichern. Also es liegen ganz ein paar Schlingen auf dem Weg nach oben. Auf dem letzten Stück dann vor der Abseilöse, ja, das ist mal relativ weit dann. Dort liegt dann erstmal nichts. Und ja, bis ganz hoch auf den Gipfel, dort braucht man dann eigentlich auch keine Schlinge mehr. Also das ist dann wirklich relativ einfach. Ja, ansonsten, ja, wem es gefallen hat, gerne einen Daumen da lassen. Wer es noch nicht gemacht hat, auch gerne den Kanal abonnieren. Und ich sage an der Stelle wie immer, ciao und bis zum nächsten Mal.